Kristen Hanna »Die Nachtigall« aus dem amerikanischen Englisch von Carolina Fell Gelesen von Luise Helm 9. April 1995 An der Küste von Oregon Wenn ich in meinem langen Leben eines gelernt habe, dann ist es folgendes. In der Liebe finden wir heraus, wer wir sein wollen. Im Krieg finden wir heraus, wer wir sind. Heutzutage wollen die jungen Leute alles über jeden wissen. Sie denken, über ein Problem zu reden, wäre schon die Lösung. Ich stamme aus einer schweigsärmeren Generation. Wir haben verstanden, welchen Wert das vergessen hat. Wie verlockend es ist, sich neu zu erfinden. будем Sie continue? Vielen Dank.